Guten Morgen aus Austin, South by Southwest, Tag 3. Und ich werde jetzt versuchen, zur Session mit Dean Baquet reinzukommen. Das ist der Chefredakteur der New York Times. Dean Baquet, der Chefredakteur der New York Times war das, wurde interviewt von seinem eigenen Medienreporter, der darüber auch ein paar Witze macht, aber es war sehr unterhaltsam und sehr gut. Das Interessante Nummer 1 war seine Einschätzung, warum Donald Trump sich so verhält, wie er es tut. Baquet meint, Trumps Familie hat ihr Geld in Queens gemacht und deshalb wollte er es unbedingt New York zeigen, und zwar vor allem Manhattan. Trump wolle die Eliten von Manhattan erobern und die New York Times stehe nun mal, for better or worse, für die Elite von Manhattan. Und deshalb treffe ihn jede Kritik der New York Times besonders und mache ihn besonders emotional. Davon aber dürfte sich die Times in ihrer Berichterstattung nicht beeinflussen lassen. Der andere Punkt, der nicht interessant war, ist sein gelassener Umgang mit dem Thema Fake News. Heute könnten sehr viel mehr Menschen Journalisten werden und das sei das Beste, was im Journalismus passiert ist. Vieles von dem, was da allerdings passiert, das erfülle eben nicht sein Qualitätskriterium für Journalismus. Seine These, die Times muss den Menschen erzählen, mit welchem Aufwand ihre Geschichten entstehen, bis hin zum Einsatz des Lebens. Baquet sagt, er könnte sich nicht vorstellen, dass wenn die Menschen das begreifen würden, wenn ihnen das richtig erklärt wird, dass sie dann nicht bereit wären, für die Times zu zahlen. So, das war das erste richtig enttäuschende Panel des South by Southwest, weil das war, ja, Bots sind irgendwie toll und die Marke macht nur das und die Marke macht das. Das wissen wir ja nun, aber tatsächlich könnten Bots natürlich beim Verhältnis von Marken zu Verbrauchern einiges verändern und das wurde hier nicht ausreichend. Hier ist so ein Hühnchenladen und der ist irgendwie total begehrt, ich weiß nicht warum. Brain Juice soll man trinken und nach wenigen Minuten soll das Hirn super wach sein. Zu süß, sehr bitter. Boah, ey, das muss jetzt echt Wirkung haben, sonst hat sich das nicht gelohnt. Echt Brain Juice. Das kommt dabei raus. Das war ein sehr spannendes Panel zum Thema die Macht des Sounds. Der werde nämlich immer wichtiger, sagte Susan Panico von Pandora. Die meint, Marken würden ganz viel Geld ausgeben, um eine optische Identität zu erhalten, aber nicht eine akustische. Die aber ist wichtig, sagte Prana Yadav von Neuro Insight. Die machen Hirnscans, um zu sehen, wie Werbespots funktionieren. Und ihre Erkenntnisse sind da relativ klar. Bild und Ton sind nicht miteinander zu trennen und wenn beides richtig gut ist, dann bleibt ein Spot im Gedächtnis. Und wenn eben so ein Moment in einem Werbespot oder ein ganzer Spot nicht im Langzeitgedächtnis bleibt, sagt er, dann machen sie einfach Unterhaltung, aber dann bewirkt der Spot gar nichts und die Leute kaufen auch nicht. Für Chris Smith, Kreativchef der Werbeagentur The Richards Group aus Dallas, sind Podcasts das nächste heiße Ding. All die neue Technologie rund um Alexa oder Google Home, die Möglichkeit im Auto Podcasts zu hören und überhaupt auch bei der Arbeit böten ganz neue Möglichkeiten. Man habe dann zwar nicht die volle Aufmerksamkeit der Nutzer, aber immerhin würden die halt ganz unterschwellig immer mithören und das sei sehr wirksam. Darin bestätigte ihn wiederum Pranav Yadav, der auch ganz klar sagt, man braucht gar nicht die volle Aufmerksamkeit, weil die Leute hassen es, wenn Werbung so direkt und frontal auf einen zukommt. Eher unterschwellige Werbung, also zum Beispiel die gesprochenen Werbespots in amerikanischen Podcasts, die dagegen seien sehr wirksam. Und dann war nur noch Scott Burnell von Ford. Er ist zuständig für die App-Entwicklung bei Ford und die Betreuung der über 1000 freien App-Entwickler.
Und Ford plant Folgendes. Die Autotechnik soll bestimmen, wann man so richtig offen ist für eine Nachricht und wann man besser keine Werbespots oder störende Nachrichten bekommt, weil gerade der Verkehr ein bisschen problematisch ist. Das heißt, Ford arbeitet mit den Content-Produzenten zusammen und zieht die Spots dann aus dem System des Autos. Beispiel, man hört gerade Spotify, die Musik ist wunderbar schön, dann merkt aber das Auto, oh, jetzt kommt eine Gefahrensituation. Jetzt bringen wir mal besser nichts, was anders klingt und ihn ablenken könnte. 5 Minuten später ist das ein bisschen anders. Jetzt kann der Werbespot kommen. Der kommt dann auch. Aber er ist getargetet auf den Fahrer. Ja, Datenschutz und so. Und klar, Spotify Premium ist natürlich in dem Fall dann anzeigenlos. Aber das ist der Grund, warum Ford diese ganzen Apps entwickelt. Damit man nämlich Zugriff hat auf die Auslieferung von Werbung. Ja, das klang jetzt total interessant. Mal lernen, wie ein Paläontologe denkt. Aber der Sound in dem Raum war katastrophal schlecht. Es hallte ohne Ende und somit kann man eigentlich nur die Hälfte verstehen und das war dann leider nichts. Okay Leute, Microbreweries, so Craft Breweries und so, die kennt ihr ja schon. Hier kommt der nächste Schritt. Die Pico Brewery. Da steckt man dann so Kassetten rein, die kann man ordern und innerhalb von 2 Wochen hat man dann sein eigenes Bier und das ganze Maschinchen kostet ein paar $100. Wir sind im Inneren eines Metallcontainers und in dem steckt eine Gemüseplantage. Ja, damit kann man dann innerhalb der Städte Gärten aufbauen und dort Gemüse züchten. Es folgt ein Rant. Das hier ist der deutsche Stand im Rahmen der Messe. Und er ist seit 5 Jahren eine absolute Schande für den Wirtschaftsstandort. Das liegt daran, dass es einen Zuständigkeitswirrwarr gibt. Eigentlich waren die Musiker nämlich mal hier. Dann kamen die Digitalen, die wurden vom Wirtschaftsministerium so ein bisschen angeflanscht. Käbbeln sich die Medien und die Wirtschaftsförderer unterschiedlicher Länder auch noch darum, wer jetzt eigentlich was machen darf. Und das Ergebnis ist Murks. Es gibt ganz viele Sachen, bei denen man sich fragt, was sollen die jetzt eigentlich? Wer soll es jetzt begreifen? Da steht mal irgendwie so digitaler Mittelstand an der Wand. Warum? Weiß keiner. Ein Beispiel dafür sind diese Fotos, die an die Wand geplatscht sind. Völlig unterschiedlich. Man weiß eigentlich nicht, warum hängen die. Das sind also Titel und Namen und das Einzige, was sie ein, sie sind Deutsche. Also das nehme ich mal an, dass sie Deutsche sind, weil sie hängen ja an der Wand des Deutschen Hauses, neben den Briefkästen. Ja, Deutschland hängt digital weit zurück, aber muss man es derart auch noch dokumentieren? Sollte man sich nicht mal Ideen machen, wie man das vielleicht besser repräsentieren könnte? Der große Haken an der Sache ist, es gibt kein Konzept dafür, was man hier eigentlich tun will. Und so treffen sich hier vor allem Deutsche. Ausländer, ganz, ganz selten schaut mal einer zufällig vorbei.